Deutschland im 21. Jahrhundert. Ein Land im Herzen Europas, zwischen Alpen und der See. Woher kommt das Land, in dem wir heute leben? Geschichte im Zeitraffer. Wir haben bereits Videos zur deutschen Geschichte produziert. Diese ersten Teile der Serie sind oben und in der Videobeschreibung verlinkt. In Deutschland ist die versuchte Einigung in der Märzrevolution von 1848-49 durch das Bürgertum gescheitert. Die Fürsten haben sich durchgesetzt. Nun unterdrücken sie die Freiheit. Viele der Revolutionäre wandern aus, so auch viele Deutsche, die sich eine wirtschaftlich bessere Zukunft erhoffen. Zwischen 1820 und 1920 verlassen 6 Millionen Menschen die deutschen Staaten. Über 90% von ihnen gehen in die USA. Levi Strauss, der Erfinder der Jeans, ist ein berühmtes Beispiel. König Wilhelm I. hat enorme Schwierigkeiten, seine Politik durchzusetzen, und ernennt Otto von Bismarck zum Ministerpräsidenten. Dieser erkennt die Zeichen der Zeit, den Wunsch der Deutschen nach einer nationalen Einheit. Auf Anraten Bismarcks setzt sich Wilhelm I. an die Spitze der Einigungsbewegung in Deutschland. Das preußische Militär wird enorm verstärkt und Kriege zur Einigung Deutschlands unter preußischer Führung geplant. Dänemark versucht 1863, die Regionen Schleswig und Holstein enger an sich zu binden. Das führt zu Spannungen mit dem Deutschen Bund, was Preußen gelegen kommt. 1864 kommt es zum Krieg. Österreich und Preußen besetzen die beiden Länder. Österreich und Preußen streiten sich um den Führungsanspruch im Deutschen Bund. 1866 provoziert Bismarck einen Krieg mit Österreich mit dem Reformvorschlag, Deutschland ohne Österreich zu vereinigen. Der Krieg dauert nur 2 Monate, denn Preußen ist strategisch und waffentechnisch deutlich überlegen. Bismarck erreicht sein Ziel. Er schont Österreich vor Gebietsverlusten, aber erreicht eine Auflösung des Deutschen Bunds und errichtet den hier gezeigten Norddeutschen Bund unter preußischer Führung. Bayern, Württemberg, Baden und Hessen-Darmstadt sind immer noch unabhängig und wollen nicht völlig unter preußische Kontrolle geraten. Daher nutzt Bismarck den spanischen Thronstreit, um den französischen König, Napoleon III., vor den Kopf zu stoßen. Frankreich erklärt Deutschland 1870 den Krieg und zwingt so die süddeutschen Staaten, gemeinsam mit dem Norddeutschen Bund zu kämpfen. Der Krieg war von Preußens Generalstab von langer Hand geplant gewesen. Die deutschen Truppen werden in nur 3 Wochen von der Eisenbahn an die Grenze verlagert. Die Franzosen werden überrumpelt und der französische König gefangen genommen. Der Krieg mit Frankreich endet im Mai 1871. Die Franzosen müssen Elsass und Lothringen gegen den Willen der dort ansässigen Bevölkerung an das neue Reich abtreten und hohe Entschädigungszahlungen leisten. Wieder erreicht Bismarck sein Ziel. Zum 1. Januar 1871 treten die süddeutschen Staaten dem Norddeutschen Bund bei, von nun an das Deutsche Reich. Am 18. Januar 1871 wird Wilhelm in Versailles als Kaiser ausgerufen. Das hatte vor allem symbolische Bedeutung. Bismarck wird Reichskanzler. Deutschland ist nun unter preußischer Führung geeint. Die Wirtschaft erstarkt durch die aus Frankreich erhaltenen Zahlungen. Eine Verfassung tritt in Kraft, die dem Staatsoberhaupt große Machtbefugnisse einräumt. Dennoch gibt es ein Parlament. Preußen dominiert das Deutsche Reich. Der preußische König ist Staatsoberhaupt und Preußen stellt 60% der Bevölkerung. Das Wahlrecht in Preußen richtet sich nach dem Einkommen, weshalb vor allem die reiche Landbevölkerung, die preußischen Junker, einen großen Einfluss haben. Im restlichen Deutschland gilt für die Zeit ein recht modernes Wahlrecht. Politische Parteien entstehen. Innenpolitisch ist Bismarck mäßig erfolgreich. Er wechselt mehrfach die Bündnispartner im Parlament. Erst geht er gegen die Katholiken vor, später gegen die Sozialisten und Sozialdemokraten.
Um die Sozialdemokratie zurückzudrängen, führt er Sozialversicherungen wie die Alters- und Krankenversicherung ein. Frankreich ist gedemütigt und im Deutschen Reich fürchtet man eine französische Revanche. Daher schließt Bismarck Bündnisse, um Frankreich zu isolieren. Er spinnt eine komplexe Bündnispolitik mit den anderen Großmächten. Allerdings sichert er vor allem Österreich Unterstützung zu, um einen Zerfall Österreich-Ungarns zu verhindern. Bei einem Zerfall Österreich-Ungarns wäre Österreich vermutlich dem Deutschen Reich beigetreten. Das hätte Preußens Macht im Reich eingeschränkt und Bismarck regierte in erster Linie im Sinne Preußens. Differenzen zwischen Russland und Österreich drohen Bismarcks Kartenhaus zerfallen zu lassen. Bismarcks Schutzzölle gegen Russland belasten das deutsch-russische Verhältnis weiter und Russland wendet sich zunehmend Frankreich zu. Bismarck erreicht 1887 dennoch ein geheimes Neutralitätsabkommen mit Russland. Bismarck bemüht sich auch um ein Bündnis mit Großbritannien. Weil das nicht klappt, vollzieht er in den 1880er Jahren eine Kehrtwende und bemüht sich um Kolonialbesitz. Auf der Karte sieht man die deutschen Kolonien. 1888 sterben Kaiser Wilhelm I. und sein Nachfolger Friedrich III. Dadurch wird Wilhelm II. Deutscher Kaiser. Dieser entlässt Bismarck 1890 und nimmt die Regierungsgeschäfte in die eigenen Hände. Unter ihm zerfallen Bismarcks Bündnisse. 1892 kommt es zu einem Bündnis zwischen Russland und Frankreich. Mit dem Bau seiner Hochseeflotte ab 1898 erreicht Wilhelm, dass Großbritannien dem Bund Frankreichs und Russlands beitritt. Unter Wilhelm II. Wird das Deutsche Reich isoliert. Unter ihm schlittert Deutschland in den Ersten Weltkrieg, die Urkatastrophe des 20. Jahrhunderts. Der nächste Teil der deutschen Geschichte, Erster Weltkrieg, wird sich hiermit befassen. Ihr findet das Video, wenn schon produziert, im Link rechts oder der Videobeschreibung.